Es ist der 5.4.2015. Unsere Welpen sind fünf Wochen alt und lernen heute das erste Mal den Rasen kennen. Es ist ihnen noch ein bisschen unheimlich, aber nicht ganz unangenehm. Der Neymol leckt das schon. Oh, Nala, die pushert schon mal gerade, wo Frauchen sie gleich mal hochnimmt dabei. Oh, das habe ich gar nicht gesehen. Hier vorne die blaue, das ist Nela. Hier ist am Gesäuge hängt, das ist Nala. Dann haben wir hier vorne Paris. Früher Nelly. Das hier ist Paris. Ach, hier ist Paris. Und hier vorne sind die Neymol. Ja, guck mal hier, mein Lüser. Ja, ne, alles toll. Ja, prima. Findest ganz toll, ne, gestreichelt wird es hier. Ja, voll.